Hallo, hallo, mein Name ist Horn, Gildo Horn, ich stehe hier in Berlin, das Haar sitzt, ich bin Schirmherr von überall dabei, einem barrierefreien Filmfestival, geht rein, habt Spaß, inkludiert euch, Inklusion ist unser Thema. Mein Name ist Horn, mein Haar sitzt, ich bin in Berlin und gehe jetzt in diese Richtung ab. Tschüss.